Ja, Blickpunkt, Spot, meine Lieben, also, es ist ja so, dass da oft Welten aufeinander prallen. Wir werden das jetzt auch live erleben. Es wird ein totaler Kulturschock. Auf das, was wir gerade gehört haben, kommt jetzt was komplett anderes. Was sehr schön ist, weil dazu sind ja diese offenen Bühnen auch da. Ich habe ein bisschen recherchiert über die Herren, zumindest habe ich es versucht. Also ich habe so ein bisschen im Internet geschaut, man macht sich da mal schlau. Und ich habe einen Sprachkurs gerade hinten gehabt wegen dem Namen dieser Band. Nennen wir sie Band. Ich habe gesagt, Schiddel un Schiddel. Das kommt vom Moschen natürlich tatsächlich, weil Schiddel, oder? Schiddel ist Schütteln und Schädel ist Schiddel. Also könnt ihr erahnen, wenn man hier so fröhlich vor sich rum moscht, erwartet euch eine Musikrichtung, die jetzt nicht unbedingt für klassische Musik spricht. Ja? Sie selber machen eigentlich bayerischen Akustik-Metal-Sound. Ja, ist echt total geil. Und das Lustigste von allem finde ich, ich meine, sämtliche Vorurteile, die man jetzt irgendwelchen moschen Metalern irgendwie aufoktroyiert, ist komplett falsch. Also, sie saufen, ja, aber diszipliniert. Kein Scheiß, die haben ihre eigene, jetzt sag ich's richtig, Sommelmöse dabei. Sommelmöse. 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 Ich darf nicht Möse sagen, ich habe Ihnen vorhin versprochen, war völlig falsch. Ich hab gesagt, wenn du das sagst, dann sind wir geschieden. Öse. Es ist Öse, Sommelöse. Ja. Das haben sie ganz liebevoll gemacht. Ich habe sie auch bei einer Weinverköstigung im Internet beobachtet. Das war auch saulustig, weil man hört überhaupt nicht mehr zu, man schaut einfach nur noch die Jungs an und denkt sich, wow, so schnell kann eine Flasche Wein in diesen Bäuchen verschwinden. Ja? Der eine barfuß, der andere sexy. Na, ich freue mich total, dass Sie da sind. Ich weiß nicht, muss ich für euch noch was vorbereiten eigentlich? Oder Das machen wir selber. Das macht ihr selber. Ach ja, genau. Falls ihr es nicht gerade gehört habt, sie kommen aus der Oberpfalz. Ja? Sie kommen aus der Oberpfalz. Und das Schöne ist, Kollegen von uns haben ihnen quasi schon den Ehrenstempel verliehen. Also sie sind immer noch ein kleiner Geheimtipp, aber sie gehen gerade aus dieser Geheimtipp-Ecke raus. Sie spielen mit grandiosen Kollegen, ich darf's mal so sagen, oder Philipp Moll, den wir ja alle sehr lieben und schätzen, oder? Und natürlich der Herr Eggersdörfer, die sagen, es ist unfassbar, wie dekadent die beiden ihren Wein verköstigen. Das tun sie jetzt hier auf der Bühne. Ich freue mich total, dass sie da sind. Jetzt wird gemoscht. Hier sind sie. Schiddel un Schädel. Hallo. Bei euch werde ich rowdy, ich sehe das schon. Rowdy Gowdy. Da ist sie. Unglaublich, die reist mit. Ein Sommelier zum Mitreisen. Das könntet ihr euch in eurem Separee dann auch noch überlegen. Ja? Bin aber teuer, gell? Ich glaube, das können sich die Damen leisten. Die sind halt so aufgeregt, die wissen nicht, was jetzt kommt. Aber ihr habt gesehen, es ist ein totales Mitmachpublikum. Also wenn ihr noch was habt für die Stage-Diven oder sowas, ist hier sehr beliebt, habe ich gehört. Wir moschen auch gern mit, wenn es uns was zum Moschen gibt. Kannst gleich mal Tor aufmachen. Nein, der junge Mann in der ersten Reihe ist es. Der ist es. Das ist euer Mann. Ich fang nicht an, bevor du nicht Tor aufgemacht hast. Tor? Die Haare. Ach, ich hab schon gedacht, was für ein Tor? Meinst du die Showtreppe? Die Haare. Aber das will doch keiner sehen. Ja? Wie willst du mit dem Zopf moschen? Das geht ja gar nicht. Wehe, mir wird schlecht, wehe. Ich guck eh nur dich an. Ja, das stimmt. Ich schlaf eh bei euch heute. Wow, ich fühle mich jetzt schon sexy. Hey, ist eure Show. Sorry, sorry. Also, ihr habt es ja schon gehört, wir sind Schiedel n' Schädel aus der Oberpfalz. Und um's nochmal zu wiederholen, also Schiedel n' Schädel heißt eigentlich „Schüttel den Kopf“. Und das kommt vom englischen Begriff des Headbangens her. Ich möcht net versammen, unser Sommelier vorzustellen. Das ist die Sylvie. Und ohne der Sylvie läuft gar nichts, weil die hat immer den richtigen Treibstoff für uns dabei. Sonst können wir überhaupt nicht spielen. Ich muss schon wieder nachfüllen, ich seh schon, es ist schon. Ja, wenn ich schon mal los bin, gell? Also wir freuen uns gescheit, dass wir bei euch heute spielen dürfen. Und der nächste Song heißt „Drohnenjäger“ und jetzt geben wir mal gescheit Gas. Seit Jahren überleg ich schon immer hin und her, was ich da arbeiten kann, das klappt net mehr. Letztens hab ich Zeitung gelesen, da draußen wär ein Blitz. Ein Beruf, den jeder braucht, und das ist kein Witz. Drohnenjäger, ich werd Drohnenjäger, ja, Drohnenjäger, weil Drohnenjäger braucht jeder. Internationale Buchung, jeder Bedarf. Nicht nur in Afghanistan sind sie auf mich scharf. Auch im eigenen Lande, die Nachfrage, die steigt. Haben Opfer Angestellte, ja, wir sind bereit. Weil Drohnenjäger, wir sind Drohnenjäger, ja, Drohnenjäger, weil Drohnenjäger braucht jeder. Drohnenjäger, wir sind Drohnenjäger, ja, Drohnenjäger, weil Drohnenjäger braucht jeder. Gestern hab ich einen gestochen, es war schon ziemlich spät. Sie haben doch alles abgefilmt, den Stich überleb ich net. Drohnenjäger, wir waren Drohnenjäger, weil Drohnenjäger, weil Drohnenjäger braucht jeder. Drohnenjäger, wir waren Drohnenjäger, ja, Drohnenjäger, weil Drohnenjäger braucht jeder. Drohnenjäger, Drohnenjäger, Drohnenjäger. Bin Sie durstig? Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. Zwei Ohren, zwei Augen, zwei Händ und zwei Fieß, ein Mund, ein Arsch und ein Bauch. Völker, du bist das Volk. Und wir sind die Völker, du bist das Volk. Wir sind die Völker, du bist das Volk. Und wir sind die Völker. Zwa Ohren, zwa Augen, zwa Händ und zwa Füß, an Mund, an Arsch und an Bauch. Zwa Ohren, zwa Augen, zwa Händ und zwa Füß, zwa Gsichter hat er auch. Du bist das Volk, wir sind die Völker. Du bist das Volk und wir sind die Völker. Du bist das Volk, wir sind die Völker. Ja, du bist das Volk und wir sind die Völker. Zwa Ohren, zwa Augen, zwa Händ und zwa Füß. Zwa Ohren, zwa Augen, zwa Händ und zwa Füß. Zwa Ohren, zwa Augen, zwa Händ und zwa Füß. Zwa Ohren, zwa Augen, zwa Händ und zwa Füß. Herzlichen Dank. Ich hab's ja gewusst, dass lauter Heavy Metal heit da sind. So, beim nächsten Song, das ist eine wahre Geschichte aus unserem Heimatdorf. Und das muss nicht bloß dort passieren, sondern das passiert eigentlich ständig überall auf der ganzen Welt. Und wir spielen das jetzt im Andenken an unseren damaligen Nachbarn. Im Herbstlicht am See stand wohl noch am Land ist so schön. Kirchenglocken klingen, Engelein, die singen, wie der Stein ums Haus, wenn's ums Eck geht, ist's aus. Tradi, tradi, Tradition. Tradi, tradi, Tradition. Ja, das war schon immer so. Der Bruder sticht seinem Bruder noch. Was hat er sich mit angeschaut? Der Bub hat sich versteckt. Ach Himmel, Vater, hui, der Papa ist verreckt. Der Bub hinterm Haus, vorne tut er so, packt das Streichhölzl aus und zündt alles so. Tradi, tradi, Tradition. Tradi, tradi, Tradition. Ja, das war schon immer so. Der Bruder sticht seinem Bruder noch. So. Jetzt wird's bes. Des is jetzt unser neuester Hit, den gibt's erst seit e paar Tagen. Und jetzt zünden wir mal die Bühne an. Genau da ist die Pyro. Eines Tages kroch er und war komplett schockiert. Meine Fäß, die waren aus Eisen, da bin ich kollabiert. Gleich drauf bin ich zum Doktor in Praxis einmarschiert. Hey Doktor, sag, was ist da los? Was ist mit mir passiert? Dann, Doktor, sagt, das Phänomen, das ist mir wohl bekannt. Da hilft nur ein Schulsteinbruch, ein Heavy-Metal-Musikant. Ja! Schwermetall, ich bin Schwermetall. Mein Gesang ist rostig grau, Saiten spielen mir Stahl. Schwermetall, ich bin Schwermetall. Mein Gesang ist rostig grau, das Saitenspiel ist Stahl. Jetzt bin ich ganz aus blankem Stahl, ich tut fei ganz schön blitzen. Spür im Stehen des Gegner, drum rock ich im Sitzen, ja! Schwermetall! Ich bin Schwermetall! Mein Gesang ist rostig grau, Saitenspiel ist Stahl. Schwermetall! Ich bin Schwermetall! Mein Gesang ist rostig grau, das Saitenspiel ist Stahl. Schwermetall! Ich bin Schwermetall! Mein Gesang ist rostig grau, das Saitenspiel ist Stahl. Schwermetall! Ich bin Schwermetall! Mein Gesang ist rostig grau, Saitenspiel ist Stahl! So, das war's von unserer Seite. Noch viel Spaß für heute. Das war Beethoven, meine Herrschaften. Cool. Wusste gar nicht, dass ich moschen kann. Braucht ihr noch Wein? Habt ihr alles? Fühlt euch gut, glücklich, wohl? Ja, passt. Gut? Passt eigentlich, ja. Also noch. Schnell der Wein. Das heißt, Moment einmal, Sylvie, ich weiß nicht, Auf Standby, ist auch schon auf Standby. Oder bei, auf Standby. Gibt's nachher nichts mehr, Prost. Ach komm, jetzt wollte ich auch probieren. Der ist für mich. Ja, aber das ist das Plörre, was ich hier trinke. Wir wollen gleich was weg. Komm, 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 komm. Peinlich. Du auch noch? Ist so toll, Moderatorin zu sein. Die Welt, die ist so ungerecht, wir haben ein Rezept. Auch Länderkrisen regeln wir und bleiben unentdeckt. Und wenn du ganz verzweifelt bist, einfach unter, schau einfach unter www.eatschirsdich. Ja! Die Welt, die ist so ungerecht, wir haben ein Rezept. Auch Länderkrisen regeln wir und bleiben unentdeckt. Und wenn du ganz verzweifelt bist und eine Lösung suchst, schau einfach unter www.eatschirsdich. Ja! Ja! Sonderkommando. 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 Ruf einfach an. Und wir sind da. Ruf einfach an. Und wir sind schon da. Ja! Den einen sprechen wir schuldig und lassen ihn dann frei. Der andere, der braucht keinen Prozess gegen der Schwester Klein. Den einen sprechen wir schuldig und lassen ihn dann frei. Der andere, der braucht keinen Prozess gegen der Schwester Klein. Ja! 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 Sonderkommando. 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 Sonderkommando! Ruf einfach an. Und wir sind da. Ruf einfach an. Und wir sind da. Ruf einfach an. Und wir sind schon da. Ruf einfach an. Und wir sind da. Ja! Der Ex und der Nex. Total geil. Völkerverständigung. Schöne, schöne, meine Damen und Herren, das war sie. Ja, zu sehen sind sie am 8.11. in Fürth. Ich finde, wir sollten eigentlich einen Reisebus gründen, oder? Reisebus, oder am 20.11. in Seh nix. Du bist ein ganz schöner Streber, gell? Ja. Jetzt total hier die Partymaus hier. Vorhin macht er einen auf schüchtern, jetzt hier so. Ach, wollte ich eigentlich noch fragen, wie ist das mit den Stimmbändern? Das finde ich immer so total interessant. Vielleicht war das als Kind auch schon so: „Mama!“ Ich bin jetzt schon heiser. Guck mal, super. Ja, da sind die Live-Shows dahin. Ich wollte dir noch kurz sagen, du weißt, dass du das Vereinsheim nicht verklagen kannst wegen Hörsturz und so, oder? Also auch Tinnitus und so, da ist die Schmerzgrenze sehr, sehr gering hier. Du kannst bei mir einen Antrag stellen, dann stellen wir für dich einen Hut auf. Aber nee, ich fand's toll. Ich fand's toll, aber also ich fand's so toll, dass ich jetzt, glaube ich, auch erstmal einen Schnaps brauche. Und deswegen denke ich, sollten wir alle eine kleine Pause machen. Wir sehen uns quasi in 20 Minuten wieder. Macht was draus. Bis gleich. Yo!